Schiri, hast du zu viel getrunken vor dem Spiel? Kann ich im Voice Chat. Ich weiss. Schön. Trink immer einen kurzen. Schön, Samuel. Danke. Weißt du? Darfst du dann im Fall den Gegner den Ball nicht geben? Oh. Was? Schön. Schön, jetzt. Ganz gut. Dran, Samuel. Abe, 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 abe. Oh. Samuel, wie gut bist du? Machen! Nein, Samuel! Was hast du gemacht? Was hast du Nein! Ich hab Ich hab Pass gedrückt! Du hast mir einen Pass gegeben! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Damit wir einen besseren Freistoß bekommen. So. Nein, nicht dort. Du so ein bisschen hinter die Mauer. Mehr hinten noch. Mehr runter, meine ich. Mehr weg. Ja. Nein, die andere Richtung. Ah. Egal, der ist gut. Ah, okay. Komm da, ja! Da hab ich! Pass zu mir! Nein, was? Wie ist der nicht rein? Ah, scheiße, Samuel, du rennst in die falsche Richtung. Nein! Foul! Oh, schöne. Was? Was? Nein, so nicht! Was? Benutzt der rechte Dings auch noch. Schön! Mit den Ski, Alter. Oh mein. Schön. Pass führen, Pass führen, Pass führen, Pass führen. Dort! Jetzt der Lauf rechts, unten meine ich. Schnell. Jetzt. Nein, was machst du? Kein Flank. Oh! Oh! Was? Easy! Alter! Alter, der... Null Schüsse aufs Goal oder so. Ja, Fresse, wenn du nicht immer so gemein wärst und mir den Böllen würdest wegnehmen, Sorry, dann Samuel. hättest du auch ein bisschen mehr. Nein, es war ein Pass gewesen. Off he goes. We know goalkeepers are mad, and this is a moment of madness, so it certainly could be. Oh! Trying forward, Oh! purposefully. Can tell the crowd Ah! Brilliant goal. Ah! Neuchâtel, Alter! Oh, Ich hab ein Goalie ein Goal geschossen, ey. Der Ding, Alter!